Oh, geil! Oh, geil. Oh, geil! Brumm, brumm! Hä, das nur ein. Aha. Das mal gönnen. Oh, Niemals. Das kann nicht gut raus. Wieso nicht? Das kommt genau gut raus. Ich sehe schon jetzt dann, wie gut es rauskommt. Haben wir die Strecke schon mal gehabt? Ja, ich habe das gelbe Auto. Weh. Schwarz. Ja! Nein! Scheiß gelbes Auto, du! Und tschüss! Und der Roger, der nutzt das gerade aus dort. Ja, holen wir schon noch. Logisch. Juhu! Ich komme sogar noch mit Nitro. Ja, ich glaube, er weit kommt der. Bin noch ein bisschen im Rückstand, hä? Da, du, da, da. Oh, nein! Du Mistzieher! Nein! Voll in die Posten rein. Nee, nicht. Dank dir ist das Feuerwehrauto mich reingefahren, da vorne. Ja, dank dir bin ich in die Posten reingefahren. Ja, das ist mir eigentlich gleich. Jetzt habe ich lang, bis ich euch wieder habe. Ey, wir müssen wiederholen da vorne. Oh! Aber eigentlich das Auto wechseln. Nein! Warte, aussteigen Nein, und neu nein, kannst nicht. Das wäre geil. Schade. Ja, das ist schade. Stellst du dir so dein Auto, oder? Eben, Ja, wir das fahren weiß jetzt immer so ich. aggressiv. Aber wo fahrst du hin? Aber nicht dort, wo ich sollte. Jetzt habe ich einfach da noch einen Checkpoint. Nein, ich hab... Aha. Und ich bin im Baum reingefahren. Oh. Oh! Ja, super. Nein, lass die scheiß Poller runter. Ja. Und der andere muss wieder alles go hacken. So ein Hacker. Wow! Oh fuck, der Boy kann wieder nicht umfahren. Ja, nein, kann man nicht. Hui, du hast die Tür offen. Nein, fuck, schon wieder. Ja, die fahren auch noch rein. Oh! Nein, ich habe nicht Fehler an, aber eben. Ja, das hat viel gebracht, hä? Nicht? Fuck. Nicht wirklich. Nein! Was? Oh, nein, nein! Nur ein Dreckslastwagen! Das gibt's doch nicht! Doch. Hui! Ja, Sachen gibt's. Sachen gibt's, die gibt's gar nicht. So wie ich zum Beispiel jetzt Erster bin. Ha. Der zieht sich einfach zu lang. Aber das gibt's wirklich nicht, dass du Erster bist. Wohl. Brücke verlassen. Nicht mehr lang. Was nicht mehr lang, als ob mich jetzt noch aufholen kannst. Ja, yeah, geil, du machst Brücke, aber das ist geil. Ich habe sie eigentlich aufgemacht. Ja, aufhören ist noch besser. Keine Chance haben wir. Juhu! Jetzt müssen schon einen riesen Scheissdreck machen, dass es nicht mehr geht. Wie zum Beispiel von der Brücke runterfallen. Uah! Nitro habe ich gar noch nie gebraucht. Oh. Jetzt brauchst du sie dann. Nee. Hä, bei mir hat es sich da vorne angezeigt, wo ich jetzt war. Wer, Jetzt ist wieder plötzlich dort hinten. Wer ist eigentlich zweit? Du? Ich, ja. Ich komme. Ja, der Roger kann ja nicht Auto fahren. Ja, tut mir leid, ich fahre erst gerade mit der Morgenkontrolle. Wow! Nein! Fuck! Scheiße! Nein! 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 Du, du, nein, du! Blöder Wichser! Ja! Ja! Nein! Scheiße! Ja, es ist gut. Nein! Er ist ins Wasser gefallen. Der muss jetzt noch. Wer ist jetzt Zweiter, oder? Ich sag, das Dümmste, was mir kann passieren ist, wenn ich jetzt von der Brücke runtergehe. Oh Mann! Wie hast du das geschafft? Ich frage mich auch, wenn ich das geschafft habe. Aber ich habe ja gesagt, ich hole dich noch. Ja, dieses Leben habe ich besser im Griff gehabt. Es ist. Scheiße. Uiuiuiui. Ah, bin ich blöd. Das Auto lebt nicht mehr. Miss schon. Aber das ist ja erst gerade im Wasser gewesen. Was macht ihr? Oh, es läutet jetzt an. Wo ist die? Die Waffe ist schon geil. Nein, ich will nicht in den Truck. Ja, ich bin Müllabfuhr. Müllabfuhr! Au! Wow. Was meinst du? Au! Ich habe ja gehupet. Ja, ich habe ja gehupet. Hätte schon auf Zeit. Ja, sicher. Ja. Toll. Oh, yeah. Nein! Ja. Nicht Töff! Juhu. Ja, Töff, yeah! Ja, war ein bisschen eine kürzere Aufnahme von Watch Dogs Online. Dennoch, wenn es euch gefallen hat, Daumen hoch. Wenn ihr es lustig fandet, Daumen hoch. Auf Schweizerdeutsch wie auch die nächsten paar Folgen. Ich freue mich wieder und wir sehen uns dann wieder beim nächsten Mal. Bis dahin, tschüss.